So, wir befinden uns jetzt mitten in der Qualifikationsrunde. Die Fans sind wieder zahlreich ins Stadion geströmt und beide Trainer können heute auf ihre Stars setzen. Und deswegen wird's wohl auch, Sebastian, eine packende Partie werden. Ja, das denke ich auch. Ich kann die Fans verstehen, dass sie hier so zahlreich erschienen sind. Also wenn man mal schaut, wer da alles auf dem Platz steht, das wird doch sicherlich ein richtig gutes Fußballspiel in dieser Qualifikationsrunde. Und ich freue mich eben schon drauf, auf all die Technik und die Tricks dieser Spieler. Ah, der sah gefährlich aus. Gut, dass da noch ein Abwehrspieler dazwischen war. Ja, und das zeichnet einen guten Abwehrspieler aus. Macht die Partie schnell. Da sieht er die Lücke. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Ja, die erste Möglichkeit dieser Partie vielleicht jetzt hier nach dem Eckstoß. Oh, da hat die Abwehr aber geschlafen. Und der ist drin! Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Tor nach Ecke. Aber der kam auch gut rein. Viel schärfer kannst du den nicht nach innen bringen. Das sah schon gut aus. Genau so stellen wir uns das vor. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ja, überhaupt kein Problem für den Verteidiger. Ein wunderschöner Pass. Und nach vorne geköpft, ja. Er holt sich den Ball, gut gemacht. Jetzt hätten sie die Möglichkeit zum schnellen Konter und schon wieder der Ballverlust. Oh, per Kopf, warum nicht? Und damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Und raus mit dem Ball aus der Gefahrenzone. Klug gespielt. Klasse, und der passt genau und das Tor. Also der Spieler macht jetzt einen angeschlagenen Eindruck, aber der Schiedsrichter hat kein Foul gesehen. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. So, und nach dem Tor ist jetzt alles wieder offen. Und den schlägt er jetzt weit nach vorne. Und jetzt drängen sie nach vorne. Foul. Ja, das war souverän gemacht vom Torwart und er spielt den Ball gleich nach vorne. Ja, für die Abwehr könnte es Probleme geben, wenn er jetzt flankt. Und im Training haben sie sich darauf spezialisiert, auf gefährliche Eckbälle. Schauen wir mal, was daraus wird. Dankbarer Ball für den Keeper. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ja, das sieht gut aus. Und nach dieser Aktion muss der Schiedsrichter Freistoß geben. Ja, das hat er gut gemacht. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Gut gemacht vom Keeper. Völlig frei kann er sich da bewegen. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. So, die erste Halbzeit läuft in ihrer Schlussphase und immer noch ist der Spielstand völlig ausgeglichen. Aber der Abwehrspieler steht auch goldrichtig. Ein Tackling wie aus dem Fußballlehrbuch. Die nächste souveräne Abwehraktion. So, beide Mannschaften haben je ein Tor erzielt und dann steht's logischerweise zur Pause 1:1. Ja, ich bin sehr gespannt, ob beide Mannschaften dieses Niveau halten können. Sie sind ja wirklich gleich stark und, naja, vielleicht wird ja eine Mannschaft etwas dominanter. Also ich freue mich auf jeden Fall schon auf die zweiten 45 Minuten. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. Klasse Pass und jetzt hat er Platz. Gehalten, aber der Ball ist immer noch heiß. Und so soll das aussehen. Tja, er grätscht hinein in den Mann und verursacht einen Freistoß. Tja, wenn sie es der Verteidigung so leicht machen. Tja, ich bin nicht der Schiedsrichter. Ich hätte ihr mit Sicherheit die gelbe Karte gezeigt, aber der Mann da unten, der gibt nur Freistoß. Ja, da krümmt er sich am Boden, wälzt sich, ist ja klar, der hat den voll getroffen. Und was macht der Schiedsrichter? Nichts. Unglaublich. Riesenmöglichkeit. Los, schieß, Junge. Jetzt die Augen nur nach. Und der Keeper kommt als Erster an den Ball. Und hier sieht man in der Wiederholung die Abseitsstellung noch mal ganz deutlich. So, er spielt nicht nur den langen Ball, der kommt auch noch genau an. Ja, war klasse Lattentreffer. Ja, gut ausgeköpft. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Ja, die Hoffnung stirbt zuletzt, aber nach diesem Schuss relativ früh. Weg mit dem Ball. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Ja, in diesen Schuss musst du dich erst mal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Und hier im Stadion waren schon viele aufgesprungen, dachten, der Ball sei drin. Nichts da, der Keeper ist noch rechtzeitig zur Stelle. Super gemacht. Ja, da merkt man, dass die eingespielt sind. Ja, wenn er den nicht reinmacht, wie viele Chancen will er denn noch bekommen? Der Torhüter hat toll gehalten. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Viel zu gutmütig der Schiedsrichter heute. Für diese Aktion muss der Spieler einfach Gelb sehen. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Tja, das war mal eine Gefahr, jetzt ist es keine mehr. Der Ball ist geklärt. Nutzt er die Chance? Es gibt Abstoß. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Was für eine Übersicht. So, jetzt müsste mal langsam die Hereingabe kommen. Er befördert den Ball per Kopf aus dem Strafraum. Ja, der kann's einfach. Der kann's, was diese langen Bälle angeht. Weit nach vorne gepasst. So, den muss er jetzt verwandeln. Weltklasse, unglaublich, toll! Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Und wie machen wir's jetzt? Knappe Führung, aber ist das jetzt richtig, schon auf die Defensive zu setzen? Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, ein schöner Pass. Ja, war gar nicht so einfach, aber das hat er gut gemacht mit der Brust. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Da stand er eigentlich zu weit weg vom Ball und trotzdem kommt er irgendwie noch dran, der Keeper. Und der Ball war ganz präzise gespielt. Ja, diese Grätsche hier ist ihm ausnahmsweise mal misslungen. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ah, wunderbar gesehen. So, und jetzt läuft das Spiel wieder komplett in die andere Richtung. Und dieser Erfolg bedeutet: ab in die nächste Runde.